So Freunde, heute gibt es zum ersten Mal hier auf dem Kanal ein Schlafsack-Review. Viele Schlafsäcke habe ich schon genutzt, vorgestellt habe ich noch keinen. Warum? Keine Ahnung. Jedenfalls habe ich heute hier dabei den neuen D400 von Carinthia. Es gibt auch noch eine alte Version. Ich stelle euch heute die neue vor. 670 Gramm hier, wie er liegt. Ist ein alpiner Schlafsack mit Daunenfüllung und der ist so für den Bereich leichter Winter, Herbst, Frühling. In den Bereichen habe ich ihn auch genutzt, mit dem Ofenzelt kombiniert oder auf der Subtour. Das ist auch der Hauptgrund, wieso ich eigentlich Daune nutze. Ein besseres Schlafgefühl, wie ich finde. Und das Ganze ist natürlich ein bisschen leichter und lässt sich viel besser komprimieren. Also hauptsächlich geht es mir eigentlich um den Platz. Wenn ihr mal so ein Ofenzelt im Rucksack hattet und dazu noch das große Zelt, dann werdet ihr sehen, da ist ratzfatz der Rucksack voll. Und wenn ihr dann einen Kunstfaserschlafsack habt mit einem größeren Packvolumen, dann ist es schon besser, wenn man dann Daune einsetzt. Das einfach nur mal zu dem. Ja, jetzt wünsche ich viel Spaß beim Video. Wir sehen uns dann später im Fazit wieder. Ich hoffe, das Video gefällt euch. Lasst ein Like da auf jeden Fall schon mal. Und dann bis gleich. Viel Spaß. Der D400 von Carinthia wird unkomprimiert in einem großen, luftigen Aufbewahrungsbeutel geliefert. Dazu gibt es natürlich einen wasserabweisenden Packsack mit Kompressionsriemen. Mit dem Packsack kommen wir im komprimierten Zustand auf ein platzsparendes Packmaß von nur 17 x 21 cm. Das Gesamtgewicht des Schlafsacks liegt hier in Größe M bei 670 Gramm, davon sind 400 Gramm reine Füllung. Die verwendete Daune hat eine Bauschkraft von 800 plus Cubic Inches und kann sichtbar in der oberen Liga mitspielen. Die Lofthöhe hat im Schulterbereich nachgemessen den Höchstwert von 14 cm und im Gesäßbereich war der kleinste Wert von 11 cm zu messen. Das Plus hinter den 800 Cubic Inches steht übrigens für eine Bauschkraft von mindestens 800. Ich habe den Sack mal neben einen Alpenlight von Western Mountaineering gelegt und der D400 hält trotz 200 Gramm weniger Füllung sehr gut mit, wie ich finde. Als Füllung kommt hier eine europäische Gänsedaune aus Totrupf zum Einsatz, die Carinthia CQ Daune nennt. Das Mischungsverhältnis ist hier 95:5, also 5% Daune und 5% Federanteil. Außerdem ist die Daune leicht hydrophob behandelt. Weitere Infos zu Carinthia Quality Daune findet ihr unten in der Beschreibung. Bei den Materialien kommt beim Außenstoff ein leicht wasserabweisendes Shelltex Superlight Gewebe mit Ripstop Struktur zum Einsatz, das man auch von Ultraleichtjacken kennt. Beim Innenstoff ebenfalls die Shelltex Superlight Variante, die daunendicht ist. Gelegentlich findet man natürlich dennoch einen Ausreißer, was aber völlig normal ist bei Daunenprodukten. Der seitliche Reißverschluss kommt in der üblichen Größe mit 2-Wegesystem. So kann ich die Temperatur etwas regulieren und unten aufmachen, falls es zu warm ist, oder aber auch einfach um die Füße mal rauszulegen. Die Zipperlänge geht fast über die komplette Länge, was Belüftung bzw. Trocknungen und Ein- und Ausstiege vereinfacht. Außerdem ist der Schlafsack auch koppelbar. Da ich Rechtshänder bin, habe ich hier einen Linksreißverschluss gewählt, so lässt sich der Schlafsack gut schließen oder beim Öffnen einfach aufreißen. Das schwarze Klemmschutzband dahinter soll das Verheddern des Reißverschlusses verhindern, es könnte in meinen Augen aber noch etwas fester und breiter sein, um noch zuverlässiger zu funktionieren. Direkt mit dem Klemmband verbunden ist auch die Reißverschluss-Wärmeleiste, die den Reißverschluss isoliert und Kältebrücken reduziert. Auch hier wird Daune eingesetzt. Oben am Kopfende gibt es noch einen Klettverschluss, um das versehentliche Öffnen in der Nacht durch Bewegung zu verhindern. Wer im Notfall lieber ohne Gefummel den Schlafsack aufreißen möchte, der kann den Klettverschluss einfach umklappen und der Reißverschluss kann jederzeit aufgerissen werden. Weiter zur Form und dem Schnitt. Der D400 ist mumienförmig, kommt mit dem Haarkammersystem und besitzt einen Differentialschnitt, bei dem das Außenmaß größer ist, um dem Isolationsmaterial für die Entfaltung ausreichend Platz zu lassen. Die Innenmaße betragen hier nachgemessen von der Kapuze bis zum Fuß ca. 200 cm, im Schulterbereich sind es ca. 65 cm Breite und ca. 35 cm sind es im Fußbereich.
Allgemein ist der Schlafsack straff geschnitten und liegt gut an, sodass es keine größeren Freiräume im Inneren gibt. Seitenschläfer, die gerne das Knie anziehen und viel Platz brauchen, sollten definitiv vorher Probe liegen. Des Weiteren ist der Fußbereich leicht anatomisch vorgeformt, sodass die Fußspitzen die Füllung nicht komprimieren und auch hier die volle Isolationswirkung erzielt wird. Eine richtige Fußbox ist es allerdings nicht. Neben den 2 Schlaufen zum Aufhängen finden wir auch noch das Etikett mit den Temperaturangaben. Hier wird als Frauen-Komfort-Limitwert minus 1,4 Grad angegeben, beim Männer-Komfort-Limit minus 7,5 und extrem minus 25,7. Ich persönlich fahre bei der EN 13537 Norm ganz gut, indem ich beim Männer-Komfort-Limitwert 2 bis 3 Grad hochgehe, also bis minus 4,5 Grad. Dazu aber später mehr im Fazit. Gehen wir zum Kopfbereich. Hier finden wir ein aufgesticktes Carinthia-Logo auf der Kapuze und die österreichische Flagge. Die Kapuze lässt sich durch den integrierten verstellbaren Kordelzug einstellen und festziehen. Das Mitbewegen mit dem Kopf klappt wie bei anderen Kapuzen nur bedingt. Nachdem die Kapuze eingestellt ist, kann nun auch der Wärmekragen zugezogen werden. Hier ebenfalls ein Kordelzug innenseitig im Halsbereich. Dazu gibt es außerdem noch einen kleinen Klettverschluss, um den Wärmekragen kurzfristig zu öffnen, ohne dabei den Kordelzug zu benutzen. Das gibt einem etwas Platz, um zum Beispiel mit einer Hand aus dem Schlafsack zu greifen. Im Brustbereich gibt es eine kleine Verstaumöglichkeit mit Klettverschluss. Hier kann das Smartphone, Akkus oder eine kleine Leuchte gut verstaut werden. Ein komplett schließender Klett wäre hier besser gewesen, da zum Beispiel Akkus gerne mal herausrutschen. Zum Anbringen der neuen Inlays gibt es Schlaufen zum Befestigen im Kopf-, Hüft- und Fußbereich. Ein Inlay ist definitiv zu empfehlen, wenn ihr noch etwas upgraden wollt oder ihr die Feuchtigkeit ohne VBL auf längeren Touren regulieren möchtet. Außerdem könnt ihr den Schlafsack mit den Schlaufen zum Trocknen oder Lüften sehr gut aufhängen. Das ganze Setup mit Inlays packe ich bei Bedarf schon in den Schlafsack und komprimiere es mit einem wasserdichten Packsack. Kommen wir jetzt zum Fazit. Freunde, wir kommen zum Fazit. Wie schon erwähnt, ich habe den Schlafsack im Herbst, Winter und jetzt auch im Frühling genutzt. Und das erste, was mir aufgefallen ist, der Temperaturbereich, also der Komfortbereich, ist auf jeden Fall sehr präzise angegeben. Das heißt, wenn ihr ein bisschen drüber geht, also es draußen kälter ist, friert ihr auf jeden Fall. Also ich habe gefroren, es waren dann minus 7 Grad, das war auf jeden Fall zu kalt. Der angegebene Temperaturbereich ist auf jeden Fall korrekt. Ich ziehe grundsätzlich immer noch so 2-3 Grad ab, weil ich einfach der Typ bin, der in den Schlafsack geht und 3-4 Stunden ist es richtig schön warm. Dann nachts fährt mein Kreislauf runter, mein Stoffwechsel und ich heiz einfach nicht mehr so stark. Deswegen ziehe ich bei den Schlafsäcken allgemein, wenn ich einen kaufe oder einen habe, ziehe ich immer ein paar Grad ab, wenn ich den einsetze, dass ich auf der sicheren Seite bin. Was hat mir gut gefallen an dem Schlafsack? Grundsätzlich das Gesamtpaket, was ihr bekommt bei dem Schlafsack, gefällt mir sehr gut. Das Gewicht ist top, Materialien sind gut, Verarbeitungsqualität ist top und auch allgemein das ganze Design, bis auf ein paar Kleinigkeiten, die ich jetzt schnell erwähne. Also ich hätte mir gewünscht auf jeden Fall, dass hier diese Seitennaht nicht da ist, dass man zum Beispiel die untere Isolationsschicht ein bisschen nach vorne schütteln kann. Das gibt es auch bei anderen Schlafsäcken so, habe ich auch so schon verwendet und das finde ich einfach ist eine gute Option, um den Schlafsack ein bisschen abzugraden, so um 1-2 Grad. Dann hat man die ganze Isolierung, die man mit dem Körper sowieso platt drückt, kann man nach vorne schütteln und gewinnt so nochmal ein bisschen Wärmeleistung. Also das hätte ich mir auf jeden Fall gewünscht. Dann habe ich gesehen, die Inlays, die es im Shop gibt, die haben den Reißverschluss nur in der Mitte. Das heißt, der läuft hier lang und ich habe ja hier einen Linksreißverschluss. Und da hätte ich mir gewünscht, dass die Inlays natürlich auch zum Schlafsack passen. Also, dass es ein Inlay mit Links- oder Rechtsreißverschluss gibt. Ich habe zwar hier den Grizzly Inlay mit olivener Farbe und Linksreißverschluss, aber der hat nicht die Ösen zum Befestigen im Inneren. Also die Komplettkombi würde ich mir wünschen, Links- oder Rechtsreißverschluss mit Ösen zum Befestigen. Der Schlafsack ist sehr wasserabweisend. Dennoch würde ich mir wünschen, dass die Schlafsackhersteller im Allgemeinen den Fuß- und Kopfbereich noch mal mehr in Betracht ziehen, also
das nochmal verstärkt wasserabweisend verarbeiten, vielleicht mit einem etwas stärkeren Material, dass die Imprägnierung auch länger anhält. Manche Hersteller gehen da auch auf Membran, finde ich auch gut. Das hätte ich mir bei dem jetzt hier auch nochmal gewünscht, da ich im Zelt relativ häufig immer Frost vorne auf dem Fuß- oder Kopfbereich habe, weil ich immer gegen die Zeltwand komme oder ähnliches. Und das ist für mich einfach so ein Grundthema bei Schlafsäcken, das auf jeden Fall immer ein bisschen verbessert werden könnte. Ansonsten hat mir auch nicht so gut gefallen der Klettverschluss im Inneren, hier am Wärmekragen. Hier in der Position habe ich den. Und wenn ich nachts aussteige aus dem Schlafsack, dann ist es immer relativ fummelig, den kleinen Klettverschluss zu erwischen und aufzumachen. Und genauso auch beim Schließen. Wenn der ein bisschen größer wäre, dann müsste man nicht so präzise schließen, also praktisch Daumen auf Daumen, so groß ist ungefähr der Klettverschluss. Wenn der ein bisschen größer ist, dann kann man das einfach nachlässiger zusammen machen und das Ganze geht schneller und nicht so fummelig. Sind natürlich nur Kleinigkeiten und ist Meckern auf hohem Niveau. Wirklich schwerwiegende Probleme oder Mängel habe ich gar nicht entdeckt. Daunendichtigkeit ist auch sehr gut. Ich habe im Laufe der Zeit jetzt höchstens 2, 3 Federn gefunden. Und auch da vorne, wo ich mir ein kleines Loch reingebrannt habe, kommt auch keine Feder raus zum Glück. Also das hat mir auch gut gefallen. Ansonsten bleibt mir noch zu sagen, dass Carinthia so nett war und einen Gutscheincode locker gemacht hat, mit dem ihr 20% aufs ganze Sortiment bekommt. Wichtige Info dazu, der ist nur 20 Mal verfügbar. Das heißt, ich werde den Gutscheincode unten in die Kommentare schreiben und anpinnen. Und wenn ihr Lust habt, was zu bestellen, dann macht das. Er ist aber nur 20 Mal gültig, also auf 20 Bestellungen. Also seid schnell und wenn ihr Glück habt, könnt ihr den noch einlösen. Ansonsten bleibt mir noch zum Video allgemein zu sagen, das soll keine Grundsatzdiskussion Daune versus Kunstfaser sein. Ich bin immer Fan davon, wenn man einfach das benutzt, was für den Nutzen passt. Also wenn ihr zum Beispiel mit dem Fahrzeug rausgeht und auch im Fahrzeug schlaft, keine Ahnung, ihr habt einen großen Pickup oder so einen Camper, dann könnt ihr natürlich auch einen schweren Kunstfasersack nutzen, der so ein Packvolumen hat. Stört ja dann keinen und funktioniert definitiv auch. Ich habe ja schon erwähnt, ich bin oft dann mit dem Zeltofen unterwegs oder auf dem SUP und da ist es einfach gut, wenn man Platz spart und deswegen ist für mich die Daune dann die bessere Wahl, da ich den schön komprimieren kann und er definitiv auch leichter ist. Ansonsten bleibt mir noch zu sagen, wenn ihr breiter gebaut seid zum Beispiel, dann achtet einfach auf die Bauform. Für breite Schultern wäre der Schlafsack wahrscheinlich schon wieder nichts. Also für 2 Meter und so breites Kreuz wird dann schon schwierig. Und auch allgemein gibt es auch Leute, die gerne die Knie anziehen oder sich so ein bisschen seitlich hinlegen. Da wird es dann in dem Schlafsack schon eng. Hier geht es auf jeden Fall eher nur darum, Wärmeleistung zu erzielen und so wenig wie möglich Luft im Schlafsack zu haben. Wenn ihr natürlich dann einen breiten Schlafsack braucht, habt ihr da auch mehr Luft drin und braucht mehr Isolationsmaterial, um die gleiche Wärmeleistung zu erzielen. Einfach nur das vorher in Betracht ziehen, was ihr für eine Bauweise braucht und ja, ich quatsch schon wieder zu viel. Ansonsten von mir noch ein paar kleine Tipps allgemein zum Thema Schlafsack und Wärmeleistung, Isolationsleistung. Ihr könnt einen super tollen Schlafsack haben, wenn die Isomatte nicht stimmt, dann habt ihr da Probleme und meckert dann über den Schlafsack. Also es ist auf jeden Fall gut, vielleicht sogar 2 Isomatten zu nutzen. Ich nutze hier oft die hier von Nimo und mache unten drunter noch ein bisschen Evazote zum Upgraden und auch als Schutz für das Zelt und die Isomatte. Es empfiehlt sich auf jeden Fall immer, eine gute Isomatte im Winter zu nutzen, damit einfach keine Kälte von unten reinkommt, genau an der Stelle, wo dann die Isolation platt gedrückt ist. Das muss auf jeden Fall gut passen, um auch die Wärmeleistung des Schlafsacks komplett auszunutzen. Ansonsten natürlich den Standardtipp, wenn ihr den Schlafsack auspackt, schüttelt den ordentlich aus, dass die Daune schön sich entfalten kann. Zählt auch für Kunstfaser. Und wenn ihr abends vielleicht noch einen Tee trinkt vorm Schlafengehen, legt euch den Schlafsack über die Schultern. Dann geht schon mal ein bisschen Wärme vom Körper in den Schlafsack rein. Und wenn ihr dann endgültig in den Schlafsack reingeht und schlafen geht, dann ist der schon mal ein bisschen vorgewärmt. Das ist auch schon mal sehr gut. Ansonsten morgens immer schön trocknen und ausschütteln. Wenn ihr so eine 4-5 Tage Tour macht und euch nicht darum kümmert, dass der Schlafsack
auslüften kann bzw. trocknet. Dann addiert ihr immer die Feuchtigkeit pro Nacht dazu und am Ende der Tour habt ihr in der letzten Nacht wahrscheinlich einen relativ kühlen Schlafsack, der feucht und klamm ist. Also das ist auch nicht zu unterschätzen. Lüftet den schön, trocknet den schön und dann passt es auch. Ansonsten ist noch zu empfehlen, einen wasserdichten Packsack zu nutzen. Die Packsäcke, die dabei sind, kommen natürlich immer wasserabweisend und lassen sich gut komprimieren. Aber ich nutze mittlerweile, wie ihr im Video auch gesehen habt, wenn ich es einblende, einen Exped oder allgemein einen wasserdichten Packsack mit Ventil oder mit einer Kappe zum Öffnen. Dann könnt ihr schön zusammenpressen, also auch sehr gut komprimieren den Schlafsack und könnt dann die Luft rauslassen. Und das Ganze bleibt in so einem schönen Format. Das könnt ihr dann auch im Rucksack noch ein bisschen bewegen und habt nicht so diesen Würfel, den ihr bei den normalen Packsäcken habt. Finde ich persönlich besser. Das soll es eigentlich schon gewesen sein. Also insgesamt wirklich ein super Schlafsack. Ihr könnt den auch upgraden, wenn ihr wollt, mit einem Merino-Inlay oder auch mit einem Overback, wenn euch die Wärmeleistung nicht ausreicht und ihr ein bisschen mehr in die kältere Temperatur gehen wollt, dann könnt ihr den so upgraden. Und für mich persönlich ist es hier im deutschen Raum, abgesehen vom letzten Winter jetzt, ausreichend von der Temperatur. Und das lässt sich gut mit Inlays und Overbacks variieren. Also das gefällt mir auch sehr gut an dem Schlafsack. Ansonsten, wenn ihr natürlich noch einen richtig schweren Schlafsack braucht, der nochmal weiter in den Minusbereich geht, dann könnt ihr euch auch den D1000 anschauen. Den hatte ich auf dem Kilimanjaro dabei. Ist nochmal ein bisschen schwerer, lässt sich aber dennoch sehr gut komprimieren. Und der hat auch eine super Leistung, habe ich dort genutzt und war auch sehr zufrieden damit. Ja, schaut einfach mal bei Carinthia vorbei. Wie gesagt, Gutscheincode 20 Mal gültig. Seid schnell und könnt ihr aufs ganze Sortiment anwenden. Dann hoffe ich, dass euch das Video gefallen hat. Ich freue mich aufs nächste Video. Lasst einen Like da, Abo nicht vergessen, Glocke aktivieren. Folgt mir auch auf Instagram, wisst ihr ja mittlerweile. Und wer weiß, vielleicht gibt es demnächst noch ein Video zum Mikrotent. Schauen wir mal. Also, macht's gut. Ciao.